Diese Stadt ist unsere Stadt. Himmel ist das Schöne hier. Aber Schönerlein gewinnt nicht. Weitermachen, arbeiten, zusammenhalten, das vielleicht, das gewinnt. Es ist egal, was die anderen sagen, egal wer die anderen sind. Es ist egal, ob der Rasen perfekt ist, ob's schneit oder brennt oder graupelt. Sagt ein Wetter, wir gehen da raus. Dieser Ort ist unser Ort. Hier schlägt unser Herz. Hier donnern eure Trommeln. Hier gehen wir in die Knie. Und hier stehen wir wieder auf. Für euch. Für uns. Für den HSV. Dieses Spiel ist mehr als ein Spiel. Dieses Spiel ist unser Spiel. Also lasst uns kämpfen. Kopf hoch, Schultern gerade, Blick gerade aus. Das ist unsere Haltung. Und das ist, wo wir hinwollen. Nach vorn. Das ist ein Spiel. Das ist. Und das ist. Das ist mein Spiel.